Und hier darf man nicht fragen, haben Sie ja gut getrunken? Also trinkt man nicht so früh. Ja, natürlich. Aber die Menschen trinken weltweit. Trinken ist in. Und man sagt, trinken ist menschlich. Und sogar männlich. Ja, Frauen trinken auch, aber gerne. Also wir sprechen heute über das Thema Trinken. Trinken ist unter Jugendlichen sehr, sehr bekannt. Und sie genießen das. Einfach trinken. Ja, auch wenn es ihnen schlecht geht. Aber wenn es ihnen gut geht, trinken sie sogar noch mehr. Also das heißt, Trinken braucht keine Gründe. Ja, das macht einen einfach Spaß. Und die Gründe könnte man auch begründen. Wenn man ja trinken will, dann trinkt man einfach. Egal, wann oder mit wem. Also Freunde, wer beginnt? Trinken Sie auch gerne? Trinken ist ja, also Sie sollten sich nicht schämen. Wenn wir trinken, dann trinken wir. Das ist ja einfach. Und heutzutage ist das auch in. Wer will bitte beginnen damit? Ja, hat jemand vielleicht gute Erfahrung? Fast alle haben irgendwann vielleicht getrunken. Okay, ja, Kanishk, du bist dran und dann Rahul. Bitte schon. Ja, guten Morgen an alle. Ich möchte mit diesem Thema beginnen. So, heutzutage Alkohol trinken ist ein Trend geworden. Aber ja, manchmal trinkt man Alkohol, das ist gut, das ist normal. Aber wenn Alkohol ist eine wichtige Sache im eigenen Leben, dass man müsste regelmäßig jedes Nacht trinken wollen, nein, das ist sehr, sehr gefährlich. Und ja, weil man ihre alles Aufmerksamkeit, alles gute Entscheidung verlieren kann wegen Alkohol. Und ja, und meine persönliche Erfahrung, ja, ich trinke manchmal. Ich bin nicht eine Trinkelöwe oder Partylöwe. Aber ja, wann gehe ich zur Party oder wann mache ich Party? Ja, trinke ich. Und ja, in eine Gesellschaft, in eine Gesellschaft geht es gut. Wann sitzen wir mit so vielen Leuten und dann wir trinken auch. Und ja, beruflicherweise auch. Wann Chef erlauben uns etwas zu trinken. So ja, aber nicht man muss nicht abhängig von Alkohol. Das möchte ich sagen. Ja, vielen Dank. Bitte schon, sehr gut. Also trinken ist schon okay, aber dann im Limit. Man sollte nicht abhängig davon sein, nicht süchtig sein und eigene Organe nicht schaden. Ja, Rahul. Hast du auch solche Erfahrungen oder Freunde, die gerne trinken? Und dann würden wir auch heute viele Tipps voneinander bekommen. Ja, bitte. Also, ja, guten Tag, das Thema ist ja ganz aktuell und darüber sollten wir ja einfach diskutieren, weil in Indien, also man immer falsch angesehen wird, wenn jemand hier trinkt. Und das hängt eigentlich von der Kultur und von den Menschen ab. Alkohol ist meiner Meinung nach ein normales Getränk, das von Menschen getrunken wird. Wie zum Beispiel, hier gibt es auch viele Sorten des Alkohols, wie zum Beispiel Rum, Wodka, Whisky, Gin, Champagne. Champagne ist aus Frankreich, Wodka wird in Russland hergestellt und dahinter gibt es auch viele Gründe, warum man Wodka oder solche Getränke trinkt. In Russland ist immer kaltes und schlechtes Wetter. Und man kann nicht so einfach in einem solchen schlechten Wetter überleben. Wenn man einfach überleben will, dann sollte man einige solche Getränke haben. Also in Russland wird das getrunken, weil sie einfach im Winter überleben wollen. Und Männer können einfach ja ihre eigenen persönlichen Gründe haben. Aber heutzutage ist es auch ein Trend unter den Menschen geworden. Jugendliche besonders, sie trinken, weil sie einfach einen richtigen Status zeigen wollen. Das ist auch ein Symbol des Status geworden. Und viele Menschen sind auch ja sehr süchtig des Alkohols geworden. Das ist dann sehr schädlich hier, wenn wir solche Menschen einfach hier sehen. Und aus meinen persönlichen Erfahrungen habe ich immer gesehen, ich trinke auch, ja, aber nicht viel. Ich kann einfach mir jetzt Partylöwe sagen. Ich trinke ja am jeden Wochenende
Versichte, 3-4 Monaten trinke ich das nicht, früher trank ich ja. Und das halte ich ja für ganz positiv, aber das hängt total von uns ab, wie viel wir trinken. Wenn wir zu viel konsumieren, dann ist das sehr schlecht für uns, dann schaden wir uns einfach. Aber wenn wir in einer richtigen Grenze das machen, dann ist das sehr gesund für uns. Und wie zum Beispiel, welche Vorteile wir haben, wenn wir Alkohol trinken, das kann gegen viele Krankheiten kämpfen. Also Husten und Erkältung, das können wir einfach behandeln, wenn wir Alkohol trinken. Und in Army wird auch das gegeben. Die Soldaten trinken Rum, weil sie einfach in schlechten, gefährlichen Situationen arbeiten. Und deshalb brauchen sie einfach richtigerweise sich zu halten. Wenn sie trinken, dann können sie sich gut schlafen, gut fühlen und sie schlafen auch dann sehr gut. Und genug Schlaf, das braucht man auch unbedingt im Alltag. Wenn man nicht genug schläft, dann schadet es auch einfach uns. Und für das Herzen ist auch Alkohol sehr gut. Das ist auch wissenschaftlich bewiesen, dass wenn man einfach richtigerweise einige Menge von Alkohol jeden Tag trinkt, dann ist es sehr gut für Herzen. Und Cholesterol, das wird auch kontrolliert, wenn wir Alkohol jeden Tag trinken. Aber nicht so viel. Einige trinken sehr gerne Bier und Bier ist auch ja sehr gesund für unseren Körper. Und wenn wir Bier trinken, dann werden unsere Haare einfach mal sehr gut und sehr stark. Für unsere Haut ist Rotwein sehr gut und die Frauen trinken sehr gerne Rotwein. Aber in der indischen Gesellschaft wird so immer gemacht. Wenn hier viele Menschen trinken, dann werden sie einfach schlecht angesehen. Sie werden immer schlecht genannt. Und viele Menschen machen es zu viel. Alles zu viel ist auch dann ungesund und sehr schlecht. Sie trinken einfach, sie kommen nach Hause zurück, sie kämpfen, sie schlagen einfach die Kinder, die Frauen. Wenn wir so etwas, solche Tätigkeiten hier in Indien sehen, dann sieht die Gesellschaft es einfach falsch. Und deshalb wollen hier die Menschen auch auf den Alkohol verzichten. Aber wenn wir in Bezug auf Ausland sagen, dann können wir einfach sehen, dass Alkohol ein Teil ihrer Kultur geworden ist. Sie trinken, also beim Abendessen, beim Mittagessen können sie einfach mal trinken und da gibt es auch viele Sorten von Alkohol, wie zum Beispiel in Deutschland. In Deutschland gibt es viele Sorten von Bier. Vielleicht mehr als 400 Sorten haben wir in Deutschland von Bier. Und da gibt es auch viele Feste, Bierfest als auch Weinfest. Diese Feste werden dort gefeiert. Aber hier kann ich mir ein solches Fest in Indien nicht vorstellen. Hier wird an unterschiedlichen Anlässen Alkohol getrunken, wie zum Beispiel Holi oder wenn hier irgendeine Hochzeit stattfindet, dann trinkt man, dann hat man hier ein bisschen Freizeit. Aber ab 18 ist ein Kind oder ein Jung einfach mal frei, er ist jetzt schon reif und er kann jetzt einige Entscheidungen selbst treffen. Aber wenn er das zu viel macht, dann sollte er auch kontrolliert werden. Ich halte Alkohol nicht für negativ, ich halte das für positiv, wenn es in einer Grenze gemacht wird. Das ist alles. Ich halte das für positiv, weil das mir gefällt und man fühlt sehr verletzt. Es wird in der Gesellschaft negativ angesehen, falsch angesehen und du hast auch gesagt, dass man sollte nicht viel trinken. Aber dann wie viel ist viel für dich? Also was viel für dich ist mir nicht so viel. Und dann die Jugendlichen werden immer kritisiert. Sie trinken und dann, du hast auch gesagt, das ist positiv. Jeden Tag könnte man, also das heißt, jede Nacht könnte man ein bisschen, also man darf schon trinken, aber im Limit. Mein Gott, also in der indischen Gesellschaft wird das sehr negativ gesehen und du selbst hast auch gesagt, dass im westlichen Ländern, weil das Wetter so kalt ist, also das ist gut, aber bei uns es ist warm. Also, aber dann, wie kann man? Denke. Dafür haben wir auch hier Bier. Aber Bier sollte man auch in der Grenze trinken. Wie zum Beispiel eine Flasche oder 2 Flaschen, das sind ja genug. Und wenn wir jeden Tag das machen wollen, dann eine Flasche sollte man nur. Man sollte nicht mehr als 1-2 Flaschen trinken. Wenn wir das so viel trinken, dann ist Bier auch sehr gefährlich für uns. Das sollte ab und zu gemacht werden, nicht jeden Tag. Aber wenn wir daran gewöhnt sind, dann können wir einfach Wein probieren und Wein trinken hier viele Menschen. Also die Soldaten, die schon in die Rente gegangen sind.
In der Nähe von meinem Haus gibt es einige Soldaten, die jetzt schon pensioniert sind und sie trinken fast jede Nacht. Aber nicht so viel. Sie schaden, also nicht nur, sie schaden nicht den anderen Menschen einfach und sie verhalten sich auch sehr gut mit anderen Menschen. Sie trinken, sie essen und dann sie gehen einfach schlafen. So sollte man machen. Alles klar. Also jetzt, Kunal ist dran, aber ich kann das vermuten, diese Soldaten müssen deine Freunde sein. Ja, gut befreundet. Klar. Ja, Kunal, bitte. Du bist dran. Ja, guten Morgen an alle, aber ich möchte zuerst einige Fragen stellen. Herr Rahul, Sie haben sehr, sehr gut gesprochen, aber ich möchte einige Fragen. Eigentlich, Sie haben gesagt, es gibt eine bestimmte Alter, sonst kann man nicht das Alkohol trinken. Wenn das Bier oder das Alkohol ist so gesund ist, warum es gibt eine Grenze? Nein, also So viel auch ungesund. Dafür gibt es hier Grenze. Und ab 18 dürfen wir dann hier uns einfach einen Antrag für den Führerschein stellen. Also bevor Führerschein ist ganz anders. ja, das ist auch damit verbunden. Ich erkläre, ab 18 sind wir einfach reif genug, unsere eigenen Entscheidungen treffen und dann sind wir auch körperlich reif. So ab 18 hängt es von uns ab, ob wir das machen wollen oder nicht. Das bedeutet, das ist nicht gesund für alle Menschen, egal wie viel oder wie wirkt das Alkohol. Das bedeutet, dass man braucht ein bestimmtes Alter, um diese Alkohol zu verdauen. Wenn man klein ist, jugendliche Menschen, das kann nicht. Ja, das bedeutet, das ist nicht gut für den Körper. Und diese Menschen, diese kleinen Kinder fühlen nicht kalt. Eigentlich im Winter es gibt auch einen Grund, der sehr bekannt, dass viele Menschen sagen, wegen des Winters müssen wir trinken, sonst hätten wir nicht das. Der Grund habe ich viel mal gehört, aber Kinder fühlen auch nicht kühl im Winter. Also als Kind habe ich Rum getrunken. Meine Mutter gab mir jeden Ich frage nicht, was haben die gemacht. Ich frage nicht, was sie gemacht haben, eigentlich general frage ich. Ja, General, das ist schon General und das wird in einer indischen Familie gemacht. Wenn ein Kind sich kalt fühlt, dann gibt die Mutter einfach mal heißes Rum. Und wenn das Kind das einfach mal... Das ist Dr. Brandy. Ja, Brandy. Dr. Brandy, aber nicht immer. Nur wenn die Krankheit ist sehr, sehr stark geworden, dann wird das Vielleicht haben Sie es oder auch kann man sagen, falsch Dr. Brandy. verstanden. Sie haben gesagt, ich habe alles gut verstanden. Ich möchte nur einige Fragen hier klären. Also, wir trinken auch wegen des Sommers. Nicht nur wegen des Winters. Wegen des Sommers trinken wir auch dann Bier. Das ist doch kalt. also ja, Kunal, was ist deine Meinung eigentlich? Was ist deine Meinung? Trinkst du oft oder wie oft und ob überhaupt? Ja, Alkohol benutze ich, aber nur als Desinfektionsmittel, als Sanitizer und nicht zum Trinken, gar nicht. Weil ich habe das viel mal gecheckt und auch mit vielen Ärzten gesprochen. Mein Bruder ist Krebsarzt. Er arbeitet beim Mahavir Hospital, am größten vielleicht in Jaipur oder in Rajasthan, ich weiß nicht. Und ich habe solche Fragen, solche Marketinglinien so gesagt, dass Alkohol ist sehr gesund. Einige Ärzte auch empfehlen, dass Wein ist Statussymbol und ein bisschen man soll das jeden Tag in der Nacht trinken, damit wir Hochblutdruckproblem Abstand halten. Und er hat mir Nein gesagt. Er hat mir gesagt, wenn wir Alkohol, Bier, es gibt zahlreiche Arten von Alkohol, Whisky, Rum und so weiter. Wenn wir so etwas trinken, schaden wir uns. Und was machen wir später? Wir geben das Geld wieder zurück zu den Ärzten. So, das ist klein oder viel. Nein, das ist nicht empfehlbar. Das ist nicht nur meine Meinung. Ärzte auch empfehlen das. Und bei meinem Fall, ich habe das mehrfach von dem Arzt gecheckt. Ja, und er hat mir Nein gesagt. Nein, Alkohol ist überhaupt nicht gut für die Körper. Und er hat viele Patienten, die wegen des Alkohols krank geworden. Sie leiden an Krebs. So, das ist meine Meinung. Man sollte einen Abstand halten
Und wenn es nur wegen der Krankheit, wenn es muss ist, dann können wir unter der, wie sagt man, unter der Arzt, wenn der Arzt uns empfehlen, dass man kann diese Menge Alkohol trinken, wegen der Krankheit zu kämpfen, um Krankheit zu kämpfen, dann können wir das nehmen als Medikament. Das ist auch wichtig, zum Beispiel in Corona-Krise, wir sind eigentlich, wir haben einen Schutz bekommen wegen des Alkohols. So, Alkohol ist nicht gefährlich, ist doch wichtig, wir brauchen das und unser Leben ist unvorstellbar ohne Alkohol. Wir können nicht nur sagen, Alkohol ist sehr schlecht. Nein, Alkohol ist sehr, sehr gut und Desinfektionsmittel besteht aus nur Alkohol, 80%, 70%. So sehr, sehr gute Sache, aber wie sollen wir das benutzen? Das ist fraglich. Alles klar. Also nach dir sollte man nicht trinken. Nur wenn Arzt empfiehlt, nur dann. Ja? Nicht nach mir. Ich bin keine Autorität hier. Okay. Also die Ärzte trinken auch sehr gerne vielleicht. Ja, aber... Ja, richtig. Okay. Klar. Oh, jetzt ist Shabu dran. Ja, Herr Shabu. Hallo, Herr. Bitte. Und ja, beide Rahul und Kunal haben so viele Informationen hier geteilt, dass ich fühle mich, ich habe jetzt etwas nicht so viel und meine Inhalte sind ein bisschen kaum, aber ich möchte etwas eine andere Perspektive hier hin. Und obwohl ich ein Anti-Alkoholiker bin, würde ich nicht alles gegen Alkohol sprechen. In Indien usen wir Alkohol von vielen verschiedenen Namen. Zum Beispiel Somras, Madeira, Tari, Sura. Und alle diese Namen haben etwas mit Tanzen, Frauen, Rauch zu tun. Und sie sind mit diesen Eigenschaften verbindet. Von diesen alten Zeiten kannten Indienkönigen Alkohol nicht nur zum Spaß, aber sondern bevor sie zum Krieg gehen werden. Alkohol hat einige Eigenschaften, bestimmte Eigenschaften. Zum Beispiel, macht unser Denkprozess langsamer. Damit wird unser Blut dünn. Und deswegen es ist einfacher für uns zu kämpfen, weil unser Herz nimmt weniger Starkheit, diese Blut schnell zu laufen. Und deswegen es hilft beim Krieg. Und das ist der Grund. Wegen dieses Grund haben wir Alkohol für Soldaten erlaubt. Und mit Alkohol wird man auch ein bisschen aggressiv. Da liegt dieser Grund, wofür die Soldaten und die Menschen oder einige Menschen, die mehr arbeiten sollen, können Alkohol trinken. Und jetzt muss ich die Statistics von Indian Staaten teilen. Das wird viele hier überraschen, aber in Rajasthan kann man nicht bis 21 trinken. Es ist nicht erlaubt in Rajasthan, bis man 21 ist. In Goa, Himachal, Karnataka und Sikkim und Puducherry ist dieses älter 18. Aber in Rajasthan es ist 21 Jahre. In Haryana, Meghalaya, Punjab und Delhi ist es 25. Aber wie viele von uns folgen diese Regeln? Hier haben wir den Grund des Problems. Und was machen Leute? Sie trinken als Statussymbol. Und hier liegt das Wurzel des Problems, dass wir trinken, um in Mode zu schauen, aber nicht, weil wir nehmen dieses Getränk. Und in Lakshadweep, Manipur, Nagaland, Gujarat und Bihar ist Alkohol wegen dieses Gründen verboten. Wir sollen auch darüber denken, was
Effekte Alkohol hat an unser Körper und unser Denkprozess. Alkohol macht unser Verdauungsprozess ein bisschen schneller, weil diese Alkoholgetränke können die Essen einfach verdauen. Aber mit Denkfähigkeit können wir nicht so schnell denken. Für Krankheiten hilft Alkohol, wenn wir eine richtige Menge davon getrunken haben. Aber wie entscheidet man, wie viel ist richtig oder falsch? Soll das vom Arzt entscheiden werden? Oder sollen wir einem Arzt eine Erlaubnis geben, dass es könnte für uns eine Entscheidung lassen, wie viel sollen wir trinken? Und wenn wir dieses Getränk nicht in richtiger Menge getrunken haben, dann vielleicht schaden wir unsere Organe, zum Beispiel Leber und auch unsere verdauenden Organe. Alkohol hat auch einige Nutzungen, als ein Medikament, wie Kunal gesagt hat. Aber können wir als ein normaler Menschen können nicht eine Entscheidung hier treffen, wie viel ist richtig und wie sollen wir es nutzen. Deswegen, ich bin der Auffassung, dass wir sollen ein Alkoholverzicht haben, weil wir kein Arzt sind. Und das ist meine Meinung, aber alle haben ihre eigene Meinung und eigene Denkprozess. Natürlich. Also alle trinken auch das nicht. Viele trinken aber gerne. Und wir haben, Freunde, hier auch einige interessante Fragen. Haben Sie vielleicht auch schon bemerkt? Warum trinken die Jugendliche? Und jemand hat vielleicht auch beantwortet, das ist ein Statussymbol. Oder gibt es auch andere Gründe? Will man anderen imponieren oder für die Geselligkeit oder was sind die Gründe? Und dann, ich finde das auch sehr, sehr interessant. Was können die Eltern dagegen tun? Auch die Menschen, die trinken. Zum Beispiel, wenn Vater trinkt, Vater will auch nicht, dass das Kind auch trinkt. Das ist interessant. Ja, bitte. Nein, kann ich hier eine Antwort geben? Ich habe es schon bemerkt, wenn ich in Hauptschule war, dass die Studenten, die nicht sehr intelligent sind, und sie müssen auch sich bekannt machen. Und da haben sie einen Druck von ihren Mitgliedern, dass wenn sie getrunken wären, können sie einfach miteinander reden. Und diese Gründe haben die Möglichkeit, wegen dieser Gründe trinken viele Menschen. Sie haben einen Mitgliedsdruck, sich bekannt zu machen. Und sie fühlen sich, dass wenn sie getrunken haben, wenn sie ein Alkoholgetränk bestellt haben oder getrunken haben, wird sie bekannter und haben sie mehrere Freunde. Aber es ist so weit von Wahrheit wie möglich. Alles klar. Also, guten Morgen alle. Ja, morgen. Also ich möchte auch etwas hinzufügen. Gaurav hat etwas recht. Ich möchte etwas aufhellen. Was macht Alkohol tatsächlich? Also der Alkohol macht unsere Psyche, unser Gehirn dick und dumm, sodass wir vielleicht unseren Stress und Spannungen für kurze Zeitspanne vergessen. Aber wenn wir bewusst und gewagt sind, dann sehen wir die Realität. Die Realität ist ganz, ganz anders. Die Situation ist ganz und völlig erneut dieselbe. Die Situation hat sich nicht geändert. Das ist also, der Alkohol macht etwas kräftig oder er macht unser Gehirn dick und dumm. Und damit wir unseren Stress vergessen. Wir vergessen alles. Und vielleicht wir
macht dann die Situation noch gefährlicher. Und ja, das war so, was macht Alkohol tatsächlich. Vielleicht deswegen trinken die junge Leute Alkohol. Sie konsumieren Alkohol diese Weise. Also Stress abzubauen. Kann sein. Danke. Also, Herr Khurana, wie oft trinken Sie und seit wann trinken Sie? Könnten Sie bitte auch kurz beschreiben, wenn ja, Sie wollen? Entschuldigung, ja. Ich trinke nicht gern. Ich trinke also nur an die Anlässe. Zum Beispiel die Anlässe, die Heirat oder der Geburtstag und so weiter. Und ich trinke nicht also so häufig. Ich mag auch das nicht. Aber wenn meine Freunde und alle trinken, dann vielleicht nehme ich was. Und sage vielleicht Ein bisschen, ja? 1-2 Liter. ja. Herr Khurana, ich habe noch eine Frage. Also, warum trinken Sie nur an den Anlässen? Warum, wenn Sie in der Hochzeit sind oder wenn Sie mit den Freunden sind, warum trinken Sie? Welche Gründe gibt es dahinter? Also die Gründe sind nicht so, dass es ist ganz normal. Also wenn unsere Freunde oder wenn einige Personen in unserer Familie trinken, dann trinke ich auch. Aber ich trinke nicht gern. Also was macht der Alkohol? Der Alkohol macht uns manchmal Spaß. Wir machen einige Aktivitäten. Wir benehmen uns so lustig, dass wir mögen das. Und das ist also mein Grund, manchmal Alkohol zu trinken. Guten Grund. Ja, das wollte ich wissen und das wollte ich nur behaupten, dass manche Menschen, also sie trinken Alkohol nicht nur, weil die unter der Druck sind oder Ja, vielen Dank. Ja, vielleicht habe ich was verpasst. Ich habe das nicht erwartet. Ich habe gedacht, dass Assis ist gegen Alkoholkonsum, dann vielleicht trinkt er gar nicht vielleicht. Ja, aber das ist schon okay. Also ich bin nicht dagegen. Das ist ganz normal heutzutage. Ja, warum nicht? Ja, wer next? Die Frauen haben noch nicht gesprochen. Sind Sie dafür oder dagegen? Wir würden Sie auch hören, bitte. Ja. Also ich würde mal sagen, ich bin auch nicht dagegen und ich bin auch nicht dafür, wenn die Grenze überschritten ist. Also wenn der Alkohol einfach in einige Maßen oder in einige Grenze getrunken wird, dann ist das ganz, ganz okay. Und dafür, wie wir schon gesprochen haben, also Vergnügung und Spaß sind die zwei Gründe, die aus Grund dessen, also die trinken die Menschen. Also wenn die Grenze überschritten ist, dann gibt es das Problem, dann leidet man an vielen Krankheiten. Und darauf soll man also aufmerksam sein. Und hier gibt es auch eine Frage über die Eltern, wie können sie das kontrollieren und so weiter. Also viele haben gesagt, dass wenn die Eltern nicht trinken, dann also das wird ein Vorbild in der Gesellschaft oder in der Familie gesehen wird. Aber ich habe auch einigen Fällen gesehen, wo die Eltern sehr, sehr streng mit den Kindern sind, aber die Kinder machen heimlich dann was, weil sie wegen den vielen Gründen. Das könnte irgendwas Grund sein. Aber wenn sie das was Heimliches machen, das ist gefährlicher. Und ich glaube, dass ihr habt auch in irgendeinem Fall gesehen. So, nach meiner Meinung ist es sehr wichtig, dass die Eltern den Kindern die Freiheit geben, dass sie können Alkohol trinken, aber die Grenze soll einfach gehalten werden. Und dann,
Und also in meiner Familie habe ich das gesehen, dass mein Mann ertränkt mit meinem Schwiegervater und die beiden sind einfach unter Kontrolle, kann ich sagen. Und das mag ich. Also sie sitzen miteinander und sie quatschen und sie einfach Spaß machen. Und das ist ganz, ganz okay. So, ich glaube, die Eltern sollten einfach offen sein. Nicht nur einseitig bleiben, dass nein, du sollst nicht trinken. Sowas geht nicht mit den heutigen Kindern. Das wissen wir schon. So, wir können einfach den Kindern nicht zwingen, sondern offen sein mit den, wenn die Eltern schon offen sind, dann kann man also ganz im Voraus viele Probleme beseitigen, die vielleicht in der spätigen Zeit nicht möglich ist, wenn die Kinder nach dem Alkohol sehr süchtig geworden ist. So, darauf soll Eltern viel Wert legen. Alles klar. Also Rajan, sollten die, ja bitte, also sollten die Kinder, Hier etwas ja, wichtiger bitte, okay, mitteilen. weiter. Mit Alkohol und warum Alkohol so bekannt ist, ist auch ein Grund, dass heutigen Sterne, zum Beispiel Saif Ali Khan und sowieso andere, haben Anzeige von Alkohol. Die Anzeige von Alkohol sind schon verboten, aber diese ganze Firmen, diese gleiche Firmen, haben jetzt ein Geschäft von Wasser und Soda sowieso wie ein Alkoholbrand haben. Und da haben sie Anzeige. Und jetzt können sie das schauen an Fenster, dass diese Produkte sind ein Modeprodukte und das soll getrunken werden. Und damals haben wir dieses Problem. Diese Sterne soll auch eine sie haben eine Straftat gemacht. Und das sollen auch wir verboten. Diese Alkoholfirmen können nicht Wasser oder etwas andere Produkte, die gleich Namen haben. Zum Beispiel McDowell's Wasser. Ja, manchmal Gläser auch. Ja, das soll auch verboten werden. Alles klar, was soll verboten werden? Okay, gut. Und was denken Sie, wie viel Prozent, also Jugendliche trinken schon oder haben irgendwann getrunken? Ich denke vielleicht 50% oder weniger oder mehr. Was denken Sie? Oder hat jemand Idee davon? Ich bin sehr neugierig. Ich habe eigentlich nur 2-mal getrunken, also bis jetzt, ja, aber ich weiß nicht, ob das so häufig und überall getrunken wird. Ja, bitte. Sie können vielleicht sagen, weil Sie Ihre Freunde gut kennen. Wie viele, Sie haben 10 Freunde und 5 trinken, das heißt 50% vielleicht. In Ihrer Welt, wir sagen nicht überall, allgemein, wir haben vielleicht keine Statistik, aber meine Welt sind meine 200 Freunde oder Bekannte, Verwandte, also dem gemäß kann ich ja vielleicht verraten. So. Und wer will, ja? Also vielleicht 7 von 10 von meinen Freunden trinken schon. Und heutzutage ist also die Zahl etwas hoch geworden. Die Jugendliche an der Alter, zum Beispiel wenn sie 15 oder 16 sind, dann beginnen sie zu trinken. Okay. Also heutzutage sind die Jugend vielleicht etwas vorheriger mature, also rein geworden. So denken Sie. Sie denken schnell, sie machen alle Sachen schnell, sie überlegen sich nicht so und sie machen etwas nachzudenken. Und ja, das denke ich, dass die heutzutage sind die Jugendliche etwas mehr also rein geworden. Okay, rein geworden, interessant. Also ja. Sie machen alles schnell, sie trinken auch schnell und dann sie trinken nicht, sie saufen, sie
Also Tierisch trinken. Ja, ich denke, meine 30% Freunde trinken schon Fleisch. 30% schon. Okay, gut. Und was denken die Frauen? Manche Frauen trinken auch. Ich habe gehört und ja Fotos gesehen. Ja, und sie sagen, dass wir trinken, sie wollen vielleicht einfach Ausdruck von Emanzipation oder Gerechtigkeit. Also das ist falsch verstanden vielleicht, oder? Oder trinken sie überhaupt nicht? Trinken ihre Freundinnen? Ja, wenn ich Schwester sage, dann fühlt man sich verletzt. Also Freundinnen sage ich. Ja, trinken ihre Freundinnen auch? Nein, das ist wie ein Druckmäuse. Also wenn die Freundin trinken kann, dann warum nicht Schwester? Das geht nicht. Nein, das geht schon. Ja, also manche Freunde fühlen sich, ja, nein, meine Freundin trinkt schon, aber meine Schwester, wie kannst du das vorstellen? Das geht nicht. Das geht nicht. Das ist sehr retrogressiv, muss ich sagen. Ja, das ist wie ein, was ist das? Gegen Feminismus. Warum sollten Frauen, gibt es einen Unterschied zwischen, warum sollen Frauen trinken oder Männer trinken? Warum trinken Menschen eigentlich? Genau, So muss das die Frage sein. Ja, und es geht gar nicht um die Emanzipation. Und es geht gar nicht um die Emanzipation. Es geht um Spaß und Vergnügung. Das ist alles. Ja, einmal. Die Frage ist nicht gut. Es tut mir leid, aber ich habe einfach gestellt, weil im Kopf hatte, sollte ja, und ich wollte auch hören. Einen Gedanken. Ich bin ganz 100% dagegen. So ein Gedanken muss man verzichten. Ein Mann, der schon trinkt, kann nicht die Frauen, also der nicht trinkt, dann kann ja vielleicht der Mann sagen, kann man sagen, ja, jetzt du solltest auch nicht trinken, das ist nicht gesund für unsere Gesundheit, ich trinke auch nicht und du solltest auch nicht trinken. Ja, dann kann man so akzeptieren, aber wenn man selbst trinkt, und wie kann man das verboten, wie kann man das absagen? Das ist nicht, also das geht nicht. Okay, das heißt, Sie denken, dass die Männer sollten ja trinken und auch die Frauen, wenn sie überhaupt sollen. Ja, das hängt von der Person ab. Wenn die Person Du schon hast das denkt, dass... umgekehrt verstanden, Dave. Ich habe gesagt, wenn die Person schon trinkt oder wenn der Mann schon trinkt und denkt, dass ja, Alkohol trinken gut ist, Alkohol trinken nicht so verboten soll sein, dann also man kann so sagen, ja, ich trinke, du kannst auch trinken. Ja, der Mann kann der Frau sagen, ja, ich trinke, du kannst auch trinken. Aber wenn der Mann nicht trinkt, dann gibt es also den Fall, in dem man das verboten kann oder man das absagen kann. Alles klar, aber ich habe irgendwo gelesen, dass wissenschaftlich so bewiesen, das wäre noch schädlicher für Frauen und dann auch für Kinder und dann vielleicht können sie nicht so gut vertragen oder sowas. Ich bin nicht sehr sicher, aber ich habe sowas, ja. Natürlich, es gibt auch positive Auswirkungen, also wenn man Alkohol nicht trinkt. Zum Beispiel, wenn man Alkohol nicht trinkt, dann hat man besseren und tieferen Schlaf. Und die Kalorienzufuhr ist wenig und damit das hilfreich beim Abnehmen ist. Noch eine positive Auswirkung ist Stressabbau. Wenn man Alkohol trinkt, hat man vielleicht mehreren Stress. Und es schadet auch unserem Immunsystem. Das heißt, wenn man Alkohol nicht trinkt, dann verbessert es unser Immunsystem. Ja, es sind also, diese sind einige positive Auswirkungen also des Alkohols Trinkens. Genau. Also manche trinken auch nicht, weil es teuer ist oder sie Angst haben vor Eltern oder genau.
Okay, aber Nein, es ist nicht schlecht. Weil ich in Volksschule war, ich war immer verantwortlich, diese getrunkenen Menschen zu Hause bringen. Und da habe ich schon bemerkt, dass ich habe viele Methoden, damit wir alle diese Rauch oder verlassen können. Und diese Wege sind so bekannt in der Hochschule, dass als Eltern wir können nicht erst wissen, wenn unsere Kinder schon getrunken sind. okay, alles klar. Also als ich in Deutschland war, hatte man mir empfohlen, also ich war da als Gast und dann mir wurde empfohlen, du solltest als Geschenk ein gutes Bier oder Sekt mitnehmen. Dann freut man sich. Und könnten Sie bitte, wenn Sie Erfahrung haben, welche Wein oder Bier sind gut? Also wenn man trinken will, was sind eigentlich gut für Gesundheit oder sowas? Eine gute Qualitäten. Sie sollten auch nicht so teuer sein, also mittlere Klasse, ja? Ja, ich möchte etwas hinzufügen jetzt. Es gibt so viele Gründe, wann trinkt man Alkohol. So, ja, wann man macht Schluss in einer Beziehung, trinkt man Alkohol. Wann man etwas gewinnen hat, trinkt man Alkohol. Wann man etwas verliert hat, trinkt man Alkohol. So, Alkohol ist ein Teil des Lebens. Wann man krank ist, trinkt man Alkohol. Wann man gesund ist, trinkt man Alkohol. Wann man traurig ist, trinkt man Alkohol. Wann man fröhlich oder glücklich ist, trinkt man Alkohol. So, es ist ein Trend geworden. Aber man muss in einer Beschränkung trinken. Das möchte ich sagen. Oh mein Gott, also dann die Menschen, also Ich habe eine Frage an sind Kanish. dumm, ja. Die Menschen sind dumm, sie Saft trinken vielleicht. Man trinkt lieber Alkohol. Das ist ja Kanish, komisch. ich habe eine Frage. Ja. Also, man braucht eine Ausrede zur Alkohol trinken. Das ist nicht eine gute Benehmung. Warum soll man einfach eine Ausrede haben? Nein, das ist... Der Grundlage, der Grund ist auch falsch, ne? Deswegen. Ja, aber das ist ganz häufig in der Welt. Das wegen einiger Gründe und fühlt man ein bisschen depressiv. Das ist die Gründe. Oder ja, warum sollten wir Alkohol trinken? Ja, es gibt auch andere Sachen, das könnte man auch machen. Ja, aber diese Negativsachen, diese sogenannten Negativ-Rauchsmittel oder Sachen, sie anzieht man an der ersten Stelle, wenn man traurig ist. Es passiert mit mir auch, aber ja, ich habe das übergewunden. Und ja. Okay. Alles klar. Also dafür habe ich einen Tipp. Statt Kneipen oder Diskotheken zu besuchen, statt Alkohol trinken, ist es hilfreich, Hobbys wie Sport, Kultur oder Lesen. Wenn man das in seinem Alltag integriert, dann vielleicht überwendet man also Alkohol trinken oder Kneipen oder Diskotheken zu besuchen. Das ist also ein ganz, ganz wichtiger Tipp. Wenn man etwas in Bezug auf die Hobbys mag, dann vielleicht lenkt das unsere Interesse ab. Das kann man ja einfach machen. Ja, jetzt gebe ich eine Beispiel. Ich gebe euch ein Beispiel. Wir kennen alles, wer Cristiano Ronaldo ist. Sein Vater war ein Alkoholiker und er wurde in eine arme Familie geboren und wegen Alkohol ihr Vater verstorben. Dann entschieden, dass ich würde niemals Alkohol trinken. Und jetzt er ist sehr groß geworden und trotz trinkt er kein Alkohol. Es hängt von Person zu Person ab. Und also Virat Kohli, Vater
war auch wegen Alkohol verstorben. Aber jetzt trinke ich, hatte Alkohol trinken verliert. Das möchte ich sagen, es hängt von Person zu Person ab. Ja, das ist ja auch ein Problem. Bei uns trinken viele heimlich. Die Eltern wissen davon gar nicht. Oder die Eltern behaupten, sie wollen das auch nicht zeigen, dass sie das schon gewusst haben. Die beide ja, zeigen das nicht. Manchmal wissen die alle schon, aber trotzdem, man trinkt heimlich. Und wo sollte man ja trinken? Jemand hat gesagt, dass bei Eltern oder mit Eltern, ja, das heißt mit dem Vater, ja, trinkt man und dann ist das besser und nicht heimlich. Also sollte man zu Hause oder bei Freunden oder in Party, Disco, Bar, was ist eigentlich richtiger? Was wäre richtiger Ort zum Trinken? Und wie viel sollte man auch? Also dann, wir können auch anderen bewusst machen, ne? Hallo? Ja, bitte, gerne. Hallo? Möchte ich etwas zuerst sage ich, dass ich habe alles gut gehört und das Thema ist ja gut, heutiges Thema ist ja sehr gut und denkbar, aber wollte ich etwas eine Frage stellen hier, wenn die Leute in Familie alle Mitglieder in Familie trinken zusammen und sie haben Kinder auch und die Kinder ich wollte eigentlich das fragen, dass was ist die richtige Zeit für ihre Kinder, wenn sie wollen etwas trinken zusammen mit Familie. Und was sollte die richtige Alterszeit? Verstehen Sie, Herr Saini? Also, was ist richtiges Alter zum Trinken, meinen Sie? Wenn Sie Ihre Kinder trinken wollen, dann was ist eigentlich die Alter? Okay. Jemand hat eigentlich, also Frau Sharma, jemand hat schon beantwortet. Also bei uns 21. Also das ist gesetzlich so. Ja, okay. Ich wusste nicht Bescheid, aber Sabu hat das gesagt. Dass bei uns ist das 21, in anderen Städten ist das 18 oder 25. Das ist also unterschiedlich. Und Frau Sharma, ich würde auch fragen, also wie oft trinken Sie oder haben Sie irgendwann getrunken oder finden Sie das gut oder schlecht? Ja, wir trinken nur Tee und Milch. Niemand habe ich in Family das gesehen oder nicht niemals getan. Also Sie denken, dass Ihr Mann hat auch nicht getrunken, das denken Sie? Okay, gut. Ja, das ist schon gut. Nicht Person und er trinkt nie. Ich denke so. Oh, gut. Alle Frauen denken das Gleiche, dass die Männer nicht trinken, aber die Frauen wissen nicht die Realität. Wo sind die Männer gegangen? Wo ist der Mann jetzt und was macht er? Aber vielleicht die Frauen nur das glauben, dass unser Mann nicht trinkt. Das glaube ich. Und die Männer auch. Die Männer denken, dass sie wissen alles. Ja, sehr schon. Du hast recht, ja, aber die Männer wissen auch nicht, was die Frauen gemacht haben. Ja, beide wissen nichts übereinander. Warum? Das macht sehr Spaß. Deswegen trinken die Leute so viel. Und manchmal auch wegen der Party oder wegen einer Hochzeitparty oder in Familie geschäftlicherweise trinken Leute. Das ist ganz normal in vielen Familien.
das macht's fast. Deswegen die trinken die Leute. Aber ich habe schlechte Erfahrungen auch gesehen. Deswegen, ich halte mich nicht positiv dafür. Also ich habe auch einen Freund von mir, also dessen Vater jeden Tag trinkt. Und es ist nicht also wegen des Stresses oder wegen der Party oder wegen des also ein besonderen Anlass. Nein, das geht nicht. Er hat die Gewohnheit, um jeden Tag zu trinken. Er ist also unter Druck, kann man sagen, unter Druck des Alkohols vielleicht. Er kann nicht schlafen in der Nacht. Er muss einen Pack in der Nacht trinken und dann kann er gut schlafen. Vielleicht er hat die Gewohnheit und viele Leute heute haben dieselbe Gewohnheit. Sie sind daran gewöhnt. Sie kann nicht ohne Alkohol also leben. Und wir haben das schon gesehen in der Ausgangssperre. Wenn die Ausgangssperre also für 2 Tage oder 3 Tage geöffnet wurde, kamen viele Leute, um Alkohol zu kaufen. In dem Regen auch. Im Regen sind viele Leute gekommen. Sie kamen und sie kauften viel. Sie haben gleich viel Stock gehabt. Regen, Regen ist ja kein großer, ja. Jitendra Gehlot, du bist dran. Ja, bitte. Jitendra wollte was sagen. Und dann Ashish. Jitendra wollte was sagen. Hallo. Ja, bitte. Ja, hallo. Ja. Hallo. Ja, kann Ja, wir hören dich. Bitte. ich etwas sagen, bitte? Ja, gerne, bitte. Hören wir schon. Sag mal, bitte. Wie oft trinkst du? Ja. Wie oft trinkst du? Das einmal, ja. Hallo. Gleiche Frage. Hallo. Okay, vielleicht er kann nicht gut jetzt. Ashish, du bist dran. Und dann nach dir versucht er erneut. Okay. Also okay, jetzt ist schon vielleicht jemanden. Ashish Jangit vielleicht, er will auch etwas sprechen. Ja, Ashish zuerst. Ja, bitte. Fortfahren. Guten Morgen alle und ich sammle nur die Kenntnisse heute, aber ich habe eine Frage für die Leute. Die Frage ist für die Eltern in der Gruppe, was sie machen, wenn sie finden, dass ihre Kinder getrunken haben. Ja. Ich schäme mich vielleicht, weil bei uns ja nicht getrunken wird und mein Kind trinkt plötzlich, dann ich schäme mich, weil meine Kinder noch zu klein sind. Okay, und was einige Eltern, vielleicht 21 Jahre. Ja, natürlich. Dann muss ich das akzeptieren. Normalerweise, was passiert, zum Beispiel also bei uns zu Hause wird nicht getrunken, dann es gibt Chance, dass meine Kinder trinken auch nicht. Also ich bin nicht sicher, aber weil es gibt nicht nur ein Verhalten, es gibt hunderte Sachen, die Kinder beobachten ganze Zeit, was hier erlaubt ist, was gut ist, was schlecht ist und so entwickeln sich auch demgemäß. Wenn ich vielleicht nicht trinke, dann es gibt Chance, dass sie auch nicht trinken. Aber trotzdem, wenn sie trinken wollen, dann sollten sie, ja schon. Weil wenn ich bis 21 Jahre das nicht geschafft habe, dann muss ich es auch nicht weiter schaffen. Meiner Meinung nach. Also es gibt auch einige Eltern, ich will auch etwas machen. Ja, bitte. Andere Eltern, was würden Sie sagen? Ja, Kamla, bitte. Darf ich? Ja, okay, hier. Also, hier ist es mit Kinder
Erziehung zu tun. Also ich bin der Meinung, dass was meine Tochter oder die Kinder machen wollen, ist nicht in meinem Hand. Also, aber solange sie bei uns wohnen, leben, dann ist das nicht erlaubt. Ich habe einige Regeln für meine Familie und wenn ich dafür Geld geben muss oder ich gebe dafür kein Geld. Also wenn sie selbst wenn sie selbstständig sind und dann haben sie ihre eigene Wohnung und dann haben sie genug Geld. Dann ja, machen sie gern. Ich habe nichts dagegen. Also die Grundregeln sollten klar sein für die Kinder. Ich erlaube das nicht. Ja, genau. Eigentlich, ich wollte auch das Gleiche sagen. In meinem Haus ist das auch nicht erlaubt. Sie müssen dann ein anderes Haus finden. Das ist alles. Ja, nicht bitte. mit meinem Geld. Nein, eigentlich in meinem Fall, Sie sollten auch nicht mit Ihrem Geld eigentlich. Ansonsten bringen Sie jeden Tag Flaschen, Weinflaschen, das geht nicht. Vor meinen Augen kann ich das nicht ertragen. Dann dafür und dagegen kann ich nicht etwas sagen, was Sie mit Ihrem Geld machen sollen. Aber ich empfehle, dass es wäre schön, wenn Sie das verzichten. Ja, mit Ihrem Geld, ich meinte eigentlich, also mit Ihrem Geld dürfen Sie nicht in meinem Haus Wein trinken. Ja, genau. Das wollte ich. Soll ich hier eine neue Perspektive hinzufügen? Gerne bitte. Ich habe diese ganz gleiche Perspektive von vielen Eltern gehört. Und da ist das schon, dass alles, was verboten ist immer allseits modern. Weil viele Kinder haben von ihren Eltern das gehört, dass du sollst es nicht von meinem Geld machen. Deswegen machen diese Kinder diese getrunken oder Alkohol süchtig, weil sie denken, dass es ein Geheimnis soll sein und das sollen sie von den Eltern vermeiden. Aber einmal habe ich auch in dieses gleiche, ich war auch in solche Kinder, dass ich habe gedacht, dass was verboten ist auch ein Mord und das soll gemacht werden. Aber nach einigen Jahren habe ich es schon bemerkt, dass es ist nicht gut und Alkohol ist nicht gut für mich und das soll ich verlassen. Aber wir sollen einen Unterricht haben in Schulzeit, das unterrichtet Kinder, was und wie Alkohol schaden können. Und wir sollen auch einige Kinder bringen, die sich von Alkohol getrunken schlagen, verletzen sind. Und da die Kinder lernen von solchen ihre Freunden, welche Gefahr kommt nach Alkohol trinken. Es ist nicht mit Geld zu verbinden, aber es ist mit Erfahrung zu verbinden. Gaurav, du hast recht. Okay, also bei uns, in meinem Haus, ist es nicht nur mit Alkohol. Wir sind Vegetarier, also mit Non-Vegetarier essen ist auch die gleiche Meinung, dass wir halten. Also ja, Frau, meine Familie ist auch vegetarisch und alles ist verboten in meiner Familie auch. Aber wegen dieser Regeln gehen die Kinder weiter und machen sie alles, was schon verboten ist. Weil sie wissen nicht, weil sie haben keine Freiheit, mit den Eltern alles zu diskutieren. Wir sollten eine Umgebung für die Kinder zu Hause wachsen, dass, ja, wenn du etwas willst, du kannst das mit mir, ich erkläre, was die Nebenwirkungen sind. Ich bin nicht die Meinung, dass non-vegetarisches Essen ist
ungesund oder Alkohol ungesund ist. Wir haben in unserer Familie diese Kultur nicht. Nur das wollte ich meinen Kindern klar machen, was alles in unserer Familie nicht erlaubt, sozusagen, sind nicht in unserer Familie. Nur das kann man den Kindern sagen. Das bedeutet, dass alles, das bei uns nicht gemacht werden, sind falsch. Nein, wir sollen das nicht halten. Ja, ich möchte etwas auch hier hinzufügen, dass, können Sie mich hören? Ja, gerne, wir können hören. Also wir haben 2 Minuten, Freunde, jetzt die Zeit ist aber wir hören ja gerne. Shubham, bitte. Okay. Alkohol ist ich will sagen, nein, gar nicht. Und wir nachahmen westlichen Kultur und deshalb benutzen wir Alkohol. Ich sage nicht, dass wir trinken Alkohol. Ich benutze das Wort, wir benutzen die Alkoholgetränke. Hintergrund ist, dass wir immer in der Zeit bleiben wollen. Es bedeutet, wir müssen immer modern sein und wer ist nicht in der Zeit, weder von der Gesellschaft oder von solchen getrunkenen Freunden kritisiert immer. Deshalb trinken wir. Wenn jemand zwingt uns dazu, deshalb trinken wir. Aber immer unsere innere Stimme sagt uns, dass wir machen etwas falsch. Oder falsches Getränk. Wir trinken. Das innere Stimme sagt uns, dass wir trinken etwas Falsches. Und nie Forschung hat es gesagt, dass Alkohol nimmt die Stress auf. Wir trinken Alkohol, weil wir etwas Abwechslung von chaotischen Leben haben. Deshalb trinken wir. Und man muss alle Arten von Alkohol vermeiden, ich denke. Und für Spaß zu haben, Alkohol trinken, es ist keine gute Idee. Alkohol kann keine gute Lösung sein. Für Spaß zu haben, wir müssen andere Wahl nehmen. Ja, das genau. Ist alles. Vielen lieben Dank. Ja, das ist ja auch interessant, sehr gute Idee. Es gab Zeiten da bei uns, also in meinem Dhani, die Menschen, die irgendwann tranken, mussten in der Ecke stehen. Also alle Sachen sehr negativ. Aber jetzt ist die Situation ganz anders. Jetzt sind vielleicht 40% trinken schon. Also sie haben jetzt eine starke Gruppe. Also sie wollen nicht in die Ecke stehen. Sie sind ja auch vielleicht inzwischen. Und vielleicht, wenn alles so weitergeht, dann wird die Situation umgekehrt. Aber kein Problem, das Leben ist schon, wir wollen das richtig genießen. Also wenn Ihnen Wein oder Bier Spaß macht, sollten Sie ja, warum nicht? Sollten Sie trinken, aber in Limit. Okay, wir sind schon erwachsen. Selbst entscheiden. Es gibt einen großen Unterschied zwischen trinken und betrunken. Das soll klar sein. Ja, Suminder, du hast recht. Ja, alles sind Kann die ich auch Grenzen. eine Frage stellen hier? Ja, Kunal. Wir haben das viel gehört, dass Alkohol ist gut oder nicht. Und wir haben auch Alkohol mit Kultur verbindet. Und wir sagen, dass das Lautisch ist nicht erlaubt. Aber in Indien, es gibt auch viele Tempel, wo Alkohol als Offertorium geopfert in Tempel. Und was halten Sie davon? Eigentlich, wenn die Gläubigen trinken, dann sie denken, unsere Götter werden auch glücklich, wenn sie trinken. Das hängt, wir haben die Götter gemacht eigentlich. Also, was uns gefällt, wir denken, das sollte allen gefallen. Vielleicht. Hier liegt diese Antwort. Diese Götter oder Göttin sind für die Kampfgötter. Zum Beispiel Kali, Bhairu. Und sie sind die Götter oder Göttin vom Kampf. Sie sind Kampfgötter. Und deswegen haben wir diese Alkohol als Geschenk. Also das heißt, wenn man Alkohol trinkt, stirbt man besser. Das geht nicht.
Das bedeutet, das heißt, dass wenn man also Alkohol trinkt, kämpft man besser oder kämpft man die Beste? Ja, das ist wissenschaftlich geprüft. Also, ich komme aus Sikhismus und Sikhismus trinkt man nie. Und in unseren wie sagt man, History, vielleicht, wir haben viele Kriege gewonnen. Aber ohne du? Alkohol zu trinken. Nein, Herr, ich meine nicht, dass man kann so mit Alkohol gewinnen. Aber nach Alkohol, eine Person Alkohol getrunken hat, kann man nicht so viele Entscheidungen schneller machen und deswegen hilft es bei Kämpfen. Aber wir haben selbst die Goethe und die Goethe so gemacht. Wir denken so, dass, okay, diese Goethe, wir können also Alkohol also beten, wir können Alkohol also, wie sagt man, bieten. Ja, wir haben das vielleicht selber gemacht. Ich meine so, nur das. Alles klar. Vielen lieben Dank, Freunde. Das hat uns ja richtig Spaß gemacht. Wir haben